Servus YouTube, do sin mer widder. Mir sin jetzt do grad steh geblieben auf meinem Twitch-Kanal. Übrigens, jeder, wo Lust hat, mal vorbeizuschauen, Matthew/Twitch. Do sin mer ja relativ regelmäßig live und spielen hin und wieder das Pokémon. Also, wenn's mal Lust habt, schaut's rein. Mir kommen jetzt zur Folge 5 und schauen, was passiert. Wir haben in der vierten gerade den Felsorden gewonnen. Und let's go. Schauen wir mal. Ja, genau. Ist blau. Fünf Superbälle, okay. Okay, dann geht er wieder blau. Let's go, dann schauen mer weiter, was jetzt kommt in nächster Zeit. Was mer machen müssen. Irgendwie haben mer gesehen, da liegt so ein Pokéball, den holen mer uns jetzt gleich. Hinten versteckt. X-Abwehr. Keine Ahnung, was das heißt. Dann schauen wir, in welche Richtung. Ja, warte mal, erst einmal unsere Pokémon wieder heilen lassen. Ich bin mal gespannt, Livestream, wann wir das erste Pokémon Aha. Aha. Das ist ja Alabastia. Alabastia, Route 1. Der Wald. Und jetzt gehen wir da, Route 3. Okay, wir müssen auf jeden Fall nach rechts. Ich bin dann echt mal gespannt, wie wir das machen können, dass wir vielleicht aus Bisasam Bisaflor oder wie heißt das alles? Team, Beutel, Pokédex. Machen wir Team. Bericht. Okay. Ja, okay. Dann, wie viele Pokébälle haben wir? Beutel. Warte, Mini-Pilz, ja, TM-Box, Fangtasche, da. 49 Bälle. Premium-Ball haben wir schon und fünf Superbälle, lol. Was kann der? Ein eher seltener Ball, der als reminiszent an irgendein Ergebnis herstellt. Super. Die folgen einen Pokéball mit allen Punkten überlegen. Okay. Okay. Dann schauen wir mal weiter. Jetzt geht's los. Da geht's weiter. Der redet gar nicht mit mir. Oh, das ist der Felsen. Du hast den Rocco bekommen, oder? Übrigens, Orden, du hast das Pokémon. Wir brauchen keinen Supermarkt, wir haben alles. Dann starten wir. Was machen die? Sehe ich da frisch einen Trainer? Was macht denn der? Du scheinst mir jemand zu sein, der sein könnte. Ja, kämpfen wir gegen den, schauen wir mal. Gegen einen Trainer-Coach. Stell dir vor, den besieg ich, lul. Oh, Donnerschock wieder mal. Oh fuck, das ist gar nicht effektiv. Doppelkick. Au, wie zwick. Mit was kannt ma den jetzt angreifen? Wie kannt ma den jetzt? Oh, mit Taubsi. Schauen wir mal. Was kann der? Spiegeltrick, schauen wir mal, schauen wir mal, schauen wir mal. Ja, Alter, der macht mich voll fertig. Wieso hab ich das da gegen den? Machen wir ruckzuck, vielleicht ist er besser. Ja, wieder schon her. Ah, die Scheiße schon wieder, da kann ich es wieder beleben. Ja, ruckzuck, die machen wir irgendwie fertig. Fuck, Alter, der belebt sich jetzt immer wieder. Das ist mega kacke. Das ist mega scheiße, der belebt sich die ganze Zeit, okay. Gehen wir mal Myrapla. Schauen wir mal. Missouri. Oh. Okay, so können wir fertig machen. So, fertig. Nächster, dann ist gewonnen gegen den. Einen Beleber, okay. Gehen wir mal trotzdem kurz zurück, weil wir jetzt wieder uns beleben müssen und dann schauen wir, was wir da alles für Pokémon fangen können auf der neuen Route. Falsch. So. Und ich spiele jetzt noch, sagen wir mal, bis um halb 8. Und ab halb 8 spielen wir dann ein wenig Call of Duty. So, ich bin jetzt halt echt gespannt, wie wir mir jetzt das da machen können. Ich möchte jetzt unbedingt dann mal so eine Entwicklung sehen, zumindest vom Taubsi oder so zum Tauboga. Okay, let's go. Die ersten Pokémons müssen jetzt gefangen werden. Okay, dann kämpfen wir. Machen wir da noch, ob das überhaupt so effektiv ist, glaub ich gar nicht. Na. Nicht sehr. Ah, okay. Da kann sie praktisch auch wieder beleben. Jawohl, Abfahrt. So, jetzt kenne mer endlich mal Pokémon wieder fangen. Möcht jetzt mal schauen, was da alles geht. Neuen Route. Lol. Ja, den kämpfen mer schon mit. Sin mer schon drin. Habitak. Lol. Hammer noch gar net gesehen. Aber da is Blitz gut gegen Flug-Pokémon. Sechs. Abfahrt. Ein leichtes. Okay, let's go. Jetzt schauen mer mal, was sin da für Pokémons? A Sandan, lul! Wer kennt die Pokémon? Das is einfach vom Alten da. Das is ja vom Alten da. Ein wildes Sandan. Wusch! Gut. Neuer Pokédex-Eintrag. Sechstes. Den kämpfen mer noch. Oh, Habitak is auch da. Das Habitak machen mer da. Hey, hey. Hast du ein Vulpix oder ein Pinsir für mich, weil ich spiele Pokémon Let's Go Pikachu und kann es nicht bekommen? Hey, viel Spaß erst einmal bei mir im Stream. Kannst gern noch ein wenig zuschauen. Wir haben noch kein Vulpix. Das is ja die Erweiterung von Evoli, wenn man ihm einen Feuerstein gibt, oder? Wenn mich nicht alles täuscht. Aber wie du siehst, sind wir ganz am Anfang. Und wir haben auch auf YouTube, wir machen das praktisch episodenweise. Also, und ich hab noch kein Evoli gefangen. Und wieso kannst du das nimmer bekommen, mein Vulpix? Hey, danke für den Follower. Ehre, dankeschön. Aber ich hab leider kein Evoli nicht. Ich weiß nicht, wie man Evolis bekommt, dass man dann Vulpix oder das Blitz oder das Aqua. Das gibt's ja drei Versionen davon. Oder ein Pinsir für mich, weil ich. Na, hab ich leider nicht. Und ist das so selten, das Pokémon, oder Habitak mag ich? Warum wirft's dann so? Ich check's nicht. Okay. Ja, einfach fabelhaft. Und wie könnte man, rein theoretisch, wie könnte man Pokémons transformieren? Geht es da online oder wie? Okay. Dann is das für Pokémons, was ich fang. Haben wir alles schon. Habitak, Ratzfatz. Oh Gott! Scheiße. Ja, den haben wir easy. Den haben wir easy. Okay, Bisasam is Level Up. Aber du kannst mir gerne mal XP-Code, kannst mir gerne mal in die Kommentare schreiben oder zumindest in den Livestream-Chat, wie man zum Beispiel vielleicht so ein Evoli bekommt, dass man das machen kann. Ja, komm. Der macht doch bestimmt Kämpfer. Okay. Und wie weit bist du schon im Pokémon Let's Go? Ah, da haben wir den Doppelkick gemacht. Den haben wir weg zerberstet. Let's go. Okay, schon wieder ein Gegner. Sag einmal, wie viel müssen wir wieder kämpfen? Ein Kokona. Ja, na. Super. Schauen, ob das mehr ausmacht. Okay, das macht mehr aus. Also mit dem Donnerschlag gehen wir alles viel besser. Pikachu Level 14, geil. Bin echt mal gespannt, wann wir die ersten Entwicklungen haben. Ich möcht euer Pokémon entwickeln sehen. Ratzfatz, mag ich net. Habitat haben wir schon. Wo hab ich? Nein, net. Oh, gehen wir jetzt in den Tunnel? Fluchtseil, okay. Was verspricht der Dicke? Wo spricht der wieder? Den mag ich jetzt net bekämpfen. Was ist dieser Poké? Ah, dieser Poké-Center. Ja, dann kämpfen wir schon. Dann kämpfen wir schon, weil wenn ich dann mit angeschlagenen Pokémon, das war scheiße. Dann kämpfen wir. Schauen wir mal. Ein Mauzi! Was ist gegen Mauzi effektiv? Keine Ahnung. Einfach mal Donnerschock. Lol. Doppelkick. Und jetzt rein da. Rein in die Orga. Rein. Bam, Alter. Easy peasy. Ratzfatz. Hey. Zahltag. Okay, dann begeben wir uns in die Höhle. Das ist ein Mausium. Lol.